Hallo meine Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Planet Zoo Mod Vorstellungsvideo. Es wurden zwei neue Tierarten durch Mods in das Spiel gebracht und diese möchte ich mir heute mal mit euch gemeinsam anschauen. Und wir fangen als allererstes mit einem Vivarium-Tier an, nämlich die grüne Hundskopfboa. Die hat richtig knalliges Grün als Hauptfarbe mit sehr markanten weißen Streifen obendrauf und der Unterkörper ist gelb und dann noch dieses coole Auge dazu. Ich kann mal eben ein Originalbild von dem Tier einblenden. Dann seht ihr auch schon, wie nah das Ganze hier an das Original rankommt. Ich muss sagen, das ist wirklich ziemlich gut gelungen. Also gefällt mir echt sehr, sehr gut. Und auch die Auflösung und Umsetzung von dem Model und von dem Skin ist sehr hochauflösend und auch detailliert. Die Vivarientiere an sich sind ja leider in Planet Zoo nicht ganz so spannend, weil, ja, die bewegen sich halt nicht wirklich. Die haben nur halt ihre Idle-Animation, sage ich mal. Die Schlange zum Beispiel bewegt leicht ihren Kopf und züngelt dann so ein bisschen. Mehr macht die leider nicht. Ich würde es mir wirklich noch wünschen, dass die Vivarientiere auch mal anfangen würden, ab und an dann die Spots hier zu wechseln. Dass die dann mal von hier nach da kriecht oder so. Dann könnte man die Schlange auch mal in Bewegung beobachten. Das wäre dann sicherlich etwas spannender. Oder vielleicht sogar so Fütteraktionen oder so von den Mitarbeitern. Das würde ich auch richtig cool finden. Aber ich muss dennoch sagen, diese neue Schlange gefällt mir richtig gut. Könnte vielleicht damit zusammenhängen, dass Grün meine Lieblingsfarbe ist, aber ich finde, die sieht doch super gefährlich aus. Und das gefällt mir einfach. Achso, bevor ich es vergesse, die kommt natürlich für die gelbe Anaconda ins Spiel. Ist ja auch von der Körperform relativ identisch. Hier könnt ihr nochmal die Schlange in einer anderen Position sehen, mit etwas mehr Bewegung. Ich glaube, die Mod lasse ich sogar installiert. Finde ich nämlich um einiges hübscher als die gelbe Anaconda, muss ich sagen. Und falls ihr diese Mod mal selber ausprobieren wollt, der Link dazu ist natürlich unten in der Videobeschreibung für euch. Und damit kommen wir jetzt auch schon zum zweiten neuen Tier. Und das ist das Baumkänguru. So sieht das Ganze aus. Sieht doch ganz süß und putzig aus. Ich kann auch hier mal eben ein Originalbild von dem Tier für euch einblenden. Hier muss man auf jeden Fall sagen, dass das Ganze schon in eine sehr gute Richtung geht. Sieht schon cool aus, aber sieht nicht ganz so originalgetreu aus, wie es dann bei der Schlange der Fall war. Allerdings ist es natürlich bei einer Schlange auch viel leichter umzusetzen. Ich finde die Baumkängurus trotzdem mega, mega süß und niedlich. Ist mal ein bisschen was anderes. Die kommen übrigens für die Koalas ins Spiel, deswegen klettern die auch so ein bisschen. Oh, sind schon putzig, gefallen mir schon. Das Einzige, was ein bisschen seltsam aussieht, ist dieser sehr, sehr steife Schwanz. Das liegt einfach daran, dass Koalas eigentlich nur so einen kleinen Puschel haben. Und der dann einfach so rangeklebt aussieht, muss man einfach sagen. Die Kletteranimation an sich sieht natürlich jetzt auch nicht so nice aus. Aber das ist bei den Planet Zoo-Tieren eigentlich fast immer der Fall. Auch bei den Originaltieren finde ich das Klettern auch meist nicht so schön. Gerade bei den Affen und so, die wagen dann auch so rum. Auch so durch Äste und sowas. Das ist, glaube ich, ganz normal. Aber wenn man das dann so im Baum sitzen sieht, das ist doch zuckersüß, oder Leute? Ist halt nur schade, dass der Schweif so steif aussieht. Das ist das Einzige, was mich ein bisschen stört. Vor allem, die können dann auch aus diesen Federn essen von den Koalas. Das ist auch ganz nice. Oh, da rennt er sogar los. Seht ihr das auch mal? Ich glaube, der hat irgendein Ziel. Gleich hinterher fliegen. Vielleicht bricht er aus oder sowas. Das wäre sehr zielstrebig hier zu diesem Geruchsding ist es, glaube ich, ne? Oh, er fühlt sich ertappt oder so. Ja, die sind schon sehr, sehr putzig. Ist auf jeden Fall eine sehr coole Mod. Kann man nicht anders sagen. Diese Mod ist natürlich auch für euch unten in der Videobeschreibung verlinkt, falls ihr die mal selber ausprobieren wollt. Ist auf jeden Fall sehr schön. Sieht mega süß aus. Gerade jetzt hier mit dem Sonnenschein. Das hat schon was. Ich kann leider auch gar nicht vergleichen, ob die wirklich vom Lebensverhalten nah an diese Koalas rankommen. Weil ich die Tiere vorher noch nie gesehen habe, muss ich es zugeben. Sind aber mega niedlich.
Aber Leute, das war's mit der Vorstellung von diesen zwei neuen Planet Zoo Mods. Ich hoffe, das Ganze hat euch gefallen. Falls ja, würde ich mich über ein Däumchen freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen angenehmen Tag. Macht's gut, haut rein. Euer Dandy.